Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Hochgelobt und angebetet sei das Allerheiligste Sakrament des Altares. Von nun an bis in Ewigkeit. So wollen wir diesen vierten Tag jetzt beten, der Novene. Geheiligt werde dein Name. Ihr werdet wenige Gnaden erhalten, wenn ihr euch abquält, sie selbst hervorzubringen. Dagegen werdet ihr viele erhalten, wenn euer Gebet ein vollständiges Sich-mir-an-Vertrauen ist. Im Schmerz betet ihr, dass ich eingreife, aber so wie ihr es euch vorstellt. In Wirklichkeit wendet ihr euch nicht an mich, sondern wollt, dass ich mich euren Vorstellungen anpasse. Dabei verhaltet ihr euch wie Kranke, die den Arzt nicht um eine Behandlung bitten, sondern ihm die Art und Weise der Behandlung selbst vorschlagen. Macht es doch nicht so, sondern betet, wie ich es euch im Vaterunser gelehrt habe. Geheiligt werde dein Name. Das heißt, sei du in dieser meiner Not verherrlicht. Dein Reich komme. Das heißt, alles trage dazu bei, dein Reich in uns und in der Welt aufzubauen. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Das heißt, verfüge du in dieser Angelegenheit, wie es dir für unser zeitliches und ewiges Leben besser scheint. Wenn ihr mir wirklich sagt, dein Wille geschehe, was gleichbedeutend ist mit den Worten, Sorge du, greife ich mit meiner ganzen Allmacht ein und löse auch die aussichtslosesten Situationen. Dein Wille geschehe, ist gleichbedeutend mit Sorge du. Wie hat es gestern geheißen? Schließen wir die Augen und vertrauen wir uns Jesus an. Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sanft und demütig von Herzen. Bilde unser Herz nach deinem Herzen. O Jesus, ich vertraue auf dich. Sage du. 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 O Jesus, ich vertraue auf dich. O Jesus, ich vertraue auf dich. sage du, O Jesus, ich vertraue auf dich, sage du, Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen, O Mutter, ich gebe mich dir hin, sorge du, O Mama, ich gebe mich dir hin, sorge du, O Mutter, ich gebe mich dir hin, sorge du, und ich werde sorgen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen.